wenn sie uns gestern zugeschaut haben meine damen und herren dann haben sie etwas spektakuläres gesehen und zwar elton hat gestern hier bei uns in der sendung gesungen und wir haben uns einen kleinen scherz erlaubt das muss ich zu elton zu elton schutz sagen ich zeige ihnen mal also elton hat gestern hier mit muss die gesungen und er hat gestern nachmittag seinen song geprobt ja zweimal kompletten durchlauf mit band und ich habe gesagt elton was was wenn du bei uns schon singt dann kriegst du auch noch zwei richtig geile ischen ja die tanzen und die waren auch bei der probe dabei ja und ich zeige ihnen mal die ausschnitte von der probe gestern nachmittag und elton hat das sichtlich genossen schauen sie mal her ja das waren die ausschnitte von der probe normalerweise muss elton so was richtig hinblättern ja aber von uns umsonst bekommen wir haben das zweimal so geprobt und unser kleiner privater spaß war es dann gestern abend in der live-sendung das ganze ja ein bisschen außer anders aussehen zu lassen daisy und nina kamen raus ja dafür waren auf einmal jo und adrian da ja schaut sich das jahren ja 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 So horny, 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 horny I'm horny, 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 horny So horny, I'm horny, horny, horny tonight I sing from town to town where I can find my poo-poo I got so desperate so I send a record to the booth In New York City someone said they saw you singing the blues But there was a man that sang like you And no man left the time to sing so long So I had to sing this song to fake the shoe What's the deal, what's the deal, baby? Und ich hab jetzt den Text vergessen, weil ihr mich alle so richtig geil in Eis macht hier Aber ist auch scheißegal I like you And I like you And I like you And I like you, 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 I like you And I feel I like you, I like you, I like you, I like you Und ich騙 lagi Aber gestern darauf festgenagelt hat, du stellst das aber morgen richtig in der Sendung.